Hey zusammen, hier sind der Fabo oder Janu mit der Koop-Mission. Janu? Die Salut zusammen! So zusammen, ja, hier, wir spielen Battlefield 3 Mission. What the fuck? Hit Mission and Run, oh, es geht Hit schon fett los, das ist hier. Was ist das? Die hat ja ein saure Magazin. Es läuft. Ich habe ein bisschen die Orientierung verloren. Ah, hier. Oh shit. Ich gehe dir rechts durch, Fabu. Okay. Ist noch einer. Nice. Oh, die Aussatz, nimm die Aussatz, ich sag dir, die fette vollautomatische Shotgun. Oh, Sind noch da? Ja, mit. Oh lol, schon jetzt. Was, musst du reanimiert werden? Das fängt ja mal gut. Aber ich bin nicht so der grösste Pro, aber ich habe halt so ein relativ gutes Internet und darum nehme ich auch recht viel auf. Pass dir auf, wenn du durch den nächsten Gang gehst, sie sind von links, schießen sie mit. Ja, ich sehe es Von gerade. links schießen. Oh, Granatenfail, sorry von mir. Es ist so mal Granate. Also ich geh einfach mal rein. Ja, hat man hier unendlich Ah, geht ja. Das Oh. Granate. So, Ja. Garage. Gehen wir in die Garage. Oh, oben. Ja. Oh Junge. Von wo sind sie? Ah, dort oben. Schalldämpfer tönt so geil, wenn man Schalldämpfer drauf hat, da oben hockt er auf der Stege. So, es sind mal alle gewesen hier. Für einen Moment, ja. Für das Momento. Ah, hier geht's Oh, gut ab. shit. Ah, hast du im Griff mit der Granate? Nein, es ist schon der zweite Fail in dieser Mission. Ah, hier geht's durch. Darf ich aber nicht das mal Auto fahren, weil du hast letztes Mal ein bisschen gefailt. Okay. Weil ich will schauen, ob das wirklich so schwierig ist. Ah, das ist die Tür blockiert, die Scheibe. Jetzt kommen sie von hinten, oder was? Ja. Das ist schon die dritte Granatenfail, Junge. Mann. Was ist los? Mit deinen Granatwerfkünsten hapert es noch ein bisschen, Mensch, oder wie? Ja, im Moment geht's schlimm. Da, Ich komme da. Ah, da ist noch. Lol. Die bewegen sich hure lahm immer. Lol, von wo wird die jetzt verschossen? Aber der Erik KD ist noch gut. KD. Das nennt man. KI, so heisst es doch genau. KI. Künstliche Intelligenz. Hier ist noch einer. Ah, geht ja. Sorry, Hansin. Wo müssen wir jetzt da? So, ich glaube, jetzt können wir mal. Ja, jetzt müssen wir, glaube ich, wieder zurück zur Tür. Zum Tür öffnen. Zum. Oh. The fuck? Yeah. Ja, da musst du Ja, mich abschießen. gerade gefragt. Oh, da hat eine Munitionskiste. Ah nein, das ist noch auf der. Ja, ist ja egal. Also was? Ah, ich hoffe, ihr seht da etwas, weil ich sehe selber fast nichts. Ich muss eh. Ah, musst du jetzt unten? Nein, musst du. Keine Bist du Ahnung. da unten auch durch? Nein, Ja. wir müssen oben. Müssen Aber wir es steht oben? ja hier. Ja, ich geh einfach. Ja. Wart bitte. Nein, jetzt musst du zur anderen Tür. So. Ja, stimmt, das ist die, wo, ja. Junge, ich sehe gar nichts. Was läuft mit meinem Du musst Bildschirm? runter. Ja, ich jetzt hab musst du Bildschirm. rechts. Warte schnell, warte schnell. Ich muss schnell die Bildschirmhelligkeit ein bisschen rauf tun, sonst sehe ich hier nichts. So, geht ja, okay. Gut, jetzt gehst du dort runter und dann zur Tür. Und jetzt geht's dann los. Bist du bei der Tür und hast R gedrückt? Ja. Das sollte jetzt endlich losgehen. Sind sie mit? Hast du wirklich zur Tür gegangen? Ah, jetzt. Ja. Wow. Lol, failing hardcore grad. Es läuft hier. Das ist wieder mal so, weißt du, Game-Logik. Sie sind hure etwa zu 10.000. Und wir gehen hier das zweite durch alles grad durchbashen. Mehr oder weniger. Sicher. Oh, wie kurz ist das Magazin, bitte? Ja, dann lies doch andere Waffen auf. Nein, die Waffe ist geil, aber einfach das Magazin ist hure kurz. Wow, Scheibe, jetzt muss ich aber zurück. Oh, fuck, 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 hier vor Seite. Wow, Mann. Wo drauf von wo hier? Rechts ist noch einer gewesen. Shit. Das ist alles. Ah, jetzt sind sie wieder hier hin. Ich geh geradeaus. Easy. Ich nehme die im Raum, wenn es geht. Oh shit. Mit Betonung auf, wenn es geht. Gehen wir noch aufs WC. Ich muss Ja. schnell noch. Schnell gehen bisseln. Ah. Boah, jetzt hat's grad gewollt. Also, wir können weiter. Bist schnell einen setzen. Ich geh planten. Also, Oh, nein. Schnell Abkürzung genommen. Aha, oh, du bist da. Ja, lauf mir grad vor die Oh, Fresse, Alter. gell? The fuck? Ja. Wo bist du? Oh, Alter. Ah, du bist nicht tot. Aha, ja, dich noch können retten. Hat mit der Renn nicht grad gemessert? Morgen hätte ich wollen, ja, aber grad kurz Ja, vorher. aber ich hab erst verdammt spät gesehen, der hinter dir. Ah, Junge! Ja. Ah, jetzt ist er da. Also, Haben wir die eigentlich letztes Mal abgeschlossen oder nur angefangen? Die haben wir abgeschlossen. Die Sniper-Mission, die du gefailt hast, haben wir nicht mehr gemacht. Da bin ich einfach mal so in den Fluss gegumpelt, dann ist die Mission fertig gewesen. Der Janu hat sich nicht so aufgeregt. Nein, fast gar nicht. Also, das war fahre ich. Okay. Das Oh, stimmt. geile Musik wieder. Aha. Gell, wegen Fahrkunst und so. Aber es ist geile Musik, ja. Die passt noch recht. Ah! Ja, man sieht fast Oh, etwas. okay. Oder französischer Rap for the win. Oh, shit. Oh, am Yeah! Oh, es ist schnell gegangen. Yes! Ah. Ist schon wieder durch? Ja. Mach ein bisschen kurzes Video, aber schon mal gut. Easy, dann bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen. Ciao.